was zahnhängig oder nicht. Oder aber du kriegst das Vögel noch kaputt. Haut sich eher die Schnitte ein, weißt du das? Mhm. Ja, aber nicht so nah am Baum, weil da die Hummeln wieder irgendwie Mhm. flache Art. Autsch! Zack! Ich will gerne die Säge nehmen jetzt hier in meiner Freizeit. Hast du das jetzt hier nur gehört? Gehört, ja. Nee, du. Komm, trau dir. Komm, trau dir, du. Beiß dich. Hier, beiß. Ne, die geht jetzt, fahren jetzt voraus, Kuhhauptstaller, und dann geht er hinter drei und frisst mit. Aber er ist immer in deiner Nähe, gell, obwohl ihn ärgerst, ist er immer in deiner Nähe. So ein Heiler. Das ist aber lieb. Was ist das? Und jetzt ist gut. Oh.